von 565 Quadratkilometern aus. Das ist der drittgrößte Brand in der Geschichte Arizonas. Die Rauchwolke war selbst in Teilen Südcolorados noch sichtbar. Mehrere hundert Menschen mussten evakuiert werden. Jahrzehntelang hat er geschwiegen. Jetzt hat ein Vulkan in Chile Lava und Asche 10 Kilometer hoch in die Luft gespült. Tausende Menschen sind auf der Flucht. Riesige Landstriche sind von einem weißen Ascheregen überzogen. Jakob Wienheim mit den Bildern. Sind es schöne Bilder. Für die Menschen in der Nähe bedeutet der Ausbruch Lebensgefahr. 3500 Personen wurden bereits in Sicherheit. Ursprünglich gingen die Behörden davon aus, dass der Vulkan Huehue betroffen sei. Später hieß es, die Eruption sei 4 Kilometer entfernt von dessen Gipfel erfolgt. Es war schrecklich laut, erzählt diese Frau, die am Fuße des Vulkans lebt. Es gab mehr als 20 Erdbeben. Die Behörden haben inzwischen ein Krisenzentrum eingerichtet. Wir haben uns die Sache angesehen. Ich rufe alle auf, ruhig zu bleiben. Das hier ist Vulkangestein. Bis jetzt gibt es aber noch nicht besonders viel Vulkanasche. Diese Bilder zeigen anderes. Zentimeter dick liegt die Asche rund um den Vulkan. Jetzt haben die Behörden die Menschen aufgerufen, und sich vor allem mit Ich muss den Mund gerade sehen. Trinkwasser einzudecken. William und Herzogin Kate haben nach ihrer Hochzeit den ersten gemeinsamen offiziellen Auftritt absolviert, und zwar typisch britisch am Pferderennen. Und dabei haben sie dem königlichen Rennpferd immerhin ein Geschenk des Scheichs von Dubai glatt die Schau gestohlen. Messing zeigt ihnen warum. Prinzessin Chic ist zurück. Mit Mockerhütchen und Brilli am Händchen stiehlt Kate in Epsom mal wieder allen die Show. Es ist Derby Day in der südenglischen Kleinstadt. Offiziell. Inoffiziell Tag des großen Hut-Derbys. Zylinder schmücken das Herzhaus. Planetensystem oder so ähnlich. Bei den Siegen geht es ins Spektakuläre, aber auch um Tradition. Und natürlich sollen die Frauen mit Attractive. Doch gerade das ist dieser Madame Herr rechts kürzlich misslungen. Toilettensitz oder Brezel